Guten Tag, ich wollte heute zeigen, wie man mit Tileluk einen modernen Kamin zeichnen kann. Wir arbeiten mit unserer ersten Funktion-Taste Raum erzeugen. Hier haben wir unseren Raum, die 3 Meter per 3 Meter ist. Die sind die Default-Masse, aber wir können in jedem Moment diese Masse ändern. So, wir machen unseren Raum, unser Zimmer etwas größer. Wir machen 400 cm breit und 300 cm tief. So, wir klicken an die rote Taste hier am links und wählen Bewegung. Dann schreiben wir minus 100, anwenden und haben wir unseren Raum 100 cm größer gemacht. Das heißt 400 cm und 300 cm tief. Jetzt erstellen wir unseren Kamin hier an dieser Wand. Okay? Hier am rechts haben wir unsere Vorschau, unsere 3D-Vorschau und alle die Änderungen, die wir in die 2D-Ansicht produzieren, die werden automatisch auch in die 3D-Vorschau produziert. So, wir produzieren unseren Kamin hier. Wir klicken an die roten Punkte in der Mitte der Wand und wählen Split. Wir teilen unsere Wand in 5 Segmente, in 5 Teile. Anwenden. Und jetzt haben wir unsere Wand in 5 Teile geteilt. Jetzt arbeiten wir mit diesen Pfeile und diese Quadrate, diese blaue Quadrate und produzieren unseren Kamin. So, wir werden unseren Kamin 80 cm tief produzieren und 170 cm breit. So, 170 cm breit. Okay. 170 und 80 cm tief. Wir regeln diese andere Seite. Okay, das wird unser Kamin. Man kann diese Kamin in der Wand bewegen, kein Problem. Wir klicken an die Pfeile und wir machen unsere Kamin im Zentrum der Raum. Okay. Man kann diese Masse ändern und auch die Position unserer Kamin in der Zimmer ändern. Kein Problem. Wir haben unseren Kamin hier. Jetzt produzieren wir den Ausschnitt unserer Kamin. Okay? So, wir klicken an diese Wand hier am rechts. Das wird gelb. Und automatisch kriegen wir die 2D-Ansicht am links. Wir klicken an die Funktion 3D-Oberfläche hinzufügen. So, wir klicken an dieser Taste. Hier können wir die Masse unserer 3D-Oberfläche ändern, aber wir können auch diese Masse später ändern. So, wir können anwenden und haben wir eine 3D-Kubus, eine 3D-Oberfläche importiert. Jetzt müssen wir diese 3D-Oberfläche ändern, weil wir wollen einen Ausschnitt. Und hier haben wir einen Kubus. So, wir müssen die Masse dieser 3D-Oberfläche ändern. Wir klicken an die Seite der Kubus und dann immer an die roten Punkte hier. Und man wählt Ansicht. 15 cm, sehen Sie? Das ist die Tiefe meiner Kubus. Meine 3D-Oberfläche, das ist die Tiefe. Ich brauche eine Negativtiefe, da ich einen Ausschnitt brauche, eine Nische für meinen Kamin. So schreibe ich minus 60 cm. Okay? Minus 60 cm. Anwenden und haben wir eine Nische, einen Ausschnitt gekriegt. Jetzt wählen wir unsere 3D-Oberfläche
Und durch diese grüne Quadrate bewegen wir die Nische und wir finden die korrekte Position. Okay, jetzt ändere ich die Masse meiner Nische. Ich will eine Nische 100 cm breit und 70 cm hoch. So, durch meine blaue Pfeile ziehe zu 100 cm, hier 100 cm und 70 cm hoch. Okay, das wird mein Kamin sein, okay? Wir zentrieren in unsere Wand, so, und ändern wir auch die Tiefe meiner Kamin. Wir klicken an die roten Punkte hier am Ecke, Bewegung, okay, Entschuldige, ich muss an diese roten Punkte, Ansicht, minus 70 cm, das ist korrekt, das ist die Tiefe meiner Nische, okay? Wir lassen 60 cm tief. Das ist die Tiefe meiner Nische, mein Ausschnitt, okay? Okay. Jetzt will ich eine andere Nische, eine zweite Nische für eine Holzkorbe, für Holz produzieren. So, ich klicke nochmal an die Wand und nochmal an die 3D-Oberfläche hinzufügen. Immer die gleiche Funktion anwenden. Wir haben unseren Kubus importiert. Wir klicken an die Seite, rote Punkte und Ansicht. Ich brauche eine zweite Nische für Holz. So muss ich eine Negativtiefe minus 60 cm schreiben, anwenden und ich habe eine zweite Nische gekriegt. Jetzt wähle ich meine Nische und ändere die Position. Ich will das 100 cm, so groß wie der Kamin, 100 cm, und machen wir 40 cm hoch. 40 cm hoch. Okay? Okay. Das ist zentriert mit unserem Kamin. Das wird eine Nische für Holz. Okay? Wir haben Sie gesehen, sehr schnell einen Kamin mit einer zweiten Nische produziert. Jetzt können wir diesen Kamin verkleiden mit Fliesen und so weiter. So, wir klicken an der Funktionstaste Fliesenlayout. Okay, hier haben wir unseren Kamin und verkleiden wir den Kamin mit unseren Fliesen. Ich habe hier schon einige Materialien heruntergeladen aus unserer Datei Tilelook. Sie können die Verkleidung, die Sie am liebsten wollen. Ich habe hier schon einige Materialien fertig und verkleide ich meine Kamin. Okay? So, ich wähle die verschiedene Seiten und dann verkleide ich meine Kamin. Alle die Seiten. Für alle diese Funktionen lade ich Sie an unsere besondere Tutorial, die in unserem YouTube-Kanal sind, zu folgen. Sie haben alle die Tutorial für alle diese Funktionen und Sie können das in unserem YouTube-Kanal einfach finden. So, verkleide ich meinen Kamin. So. Okay. Und das ist fertig. Jetzt habe ich meinen Kamin verkleidet. Um eine Rendering, um ein Projekt mehr realistisch zu machen, kann ich einige 3D-Objekte hinzufügen. Okay? So, ich klicke an Objekte platzieren
und ich habe hier einige 3D-Objekte. Ich habe diese 3D-Objekte in der Datei von 3D Warehouse Trimble SketchUp gefunden. Sie müssen an der gelben Taste Modell hinzufügen und dann aus 3D Warehouse laden. Und hier finden Sie die Datei von Trimble SketchUp, wo Sie Millionen von 3D-Elementen, 3D-Objekte finden können und Sie können direkt diese Elemente in Ihre Projekte importieren. Ich habe hier schon ein paar Objekte importiert, ein Kamin mit Glas und auch mit Feuer und ein Korb mit Holz. Ich werde jetzt diese Objekte in mein Projekt hinzufügen. So, ich klicke an der Ikon und ich ziehe in mein Projekt erst der Kamin. Ich muss die Masse regeln, da ich diese 3D-Objekte in meine Nische einstellen will. So, ich kontrolliere die Masse meiner Nische. Die sind 100 cm und 60 cm hoch. Und erinnern Sie sich, 60 cm tief. So, ich ändere die Masse meiner Objekte. Ich muss an diese Taste Objekt bearbeiten klicken. Hier habe ich die Masse. Ich öffne die Schlüssel und dann ändere die Masse. 100 cm muss die Breite sein, 70 cm ist korrekt und ich brauche 60 cm Tiefe. Okay? Die sind die Masse meiner Nische. So, anwenden und jetzt ist meine 3D-Objekt perfekt und kann genau in meiner Nische passieren. Ich stelle und dann ist fertig. Okay? Ich importiere auch diese Korb mit Holz. Ich kontrolliere die Masse. Meine Korb muss nicht höher als 40 cm sein, da es muss in dieser Nische passieren. So ändere ich die Masse. Höhe muss, sagen wir so, 35 cm sein. Okay? Und jetzt ziehe ich meine Korb mit Holz in meiner Nische. Okay, wir haben unser Projekt ganz schnell fertig gemacht und wir können mit Rendering weitergehen. Um das Rendering mehr realistisch zu machen, können wir auch die Materialien bearbeiten, die Materialien ändern. Zum Beispiel kann ich die Feuer, hier in der Kamin hat Feuer importiert. Man kann diese Feuer glänzend machen. So man hat einen Effekt wie so. So, das ist eine Rendering mit dieser Kamin ohne Feuer. Das heißt, die Feuer ist nicht glänzend, aber ich kann das Feuer auch glänzend machen. So, man hat diesen Effekt. Der Feuer kann Licht ausstrahlen. Der Feuer kann Licht ausstrahlen. Um diesen Effekt zu kriegen, muss ich in der Funktion-Taste Rendern gehen. Ich klicke Rendern und dann wähle ich den Material. So, klicke an der Taste Materialien hier am rechts. Hier habe ich alle die Ikonen, die Materialien, die in meinem Projekt verwendet würden. Und ich habe hier den Feuer. Sehen Sie? Ich klicke zweimal an der Feuer und muss ich diese Funktion Emission wählen. Okay? Durch diese Funktion kann ich dieses Material glänzend machen. Das heißt, dieses Material kann Licht ausstrahlen.
Es wird wie eine Lampe sein. So, ich klicke aktiviert und dieses Material wird Licht ausstrahlen. Ich kann die Stärke meiner Licht regeln durch diese Menü hier, Emission in Gesamt. So, man kann diese Licht stark oder mehr oder weniger stark, wie ich will. Okay? In diesem Fall ist ein Feuer, so ist keine Lampe. So, ich rate eine Stärke von 30, 20 lassen. Okay? Aber Sie können das regeln, wie Sie wollen. Anwenden und sehen Sie, die Feuer wird Licht ausstrahlen. So, man hat einen Effekt wie diese hier. Das macht Ihre Rendering, Ihre Projekte mehr realistisch. Okay, das ist alles. Ich hoffe, dass es nützlich war. Für alle die Informationen oder Anfragen können Sie uns an unsere Mailadresse contact@tailuk.com schreiben oder durch unsere Website tailuk.com mit uns in Verbindung setzen. Das ist alles momentan. Bis bald.